Gut, gespeichert hammer. Okay. Was könne mer eigentlich mit dem Ding mache? Die Flaschen sind mit frischem Wasser gefüllt. Da sind einige Notizen von mir drin, die ich in einen Zeitungsartikel einarbeiten wollte. Der Schiffsplan ist vollständig. Okay, der Schiffsplan. Mit dem könne mer ja net allzu viel anfange. Da hammer en Brief und da hammer en Revolver. Ich nehme eine Patrone aus dem Revolver. Patrone? Die Patrone war vorher im Revolver von Lex. Da sind noch genug Patronen in dem Revolver. Ja, es müssten ungefähr noch vier drin sei, oder? Einmal hat er geschossen, eine hammer außer da. Unser Trommelrevolver hat doch meist nur sechs Schuss. Jetzt frag ich mich grad, könne mer den... Komisch. Irgendwie passen diese Rohrleitungen nicht in ein solches Segelschiff. Ich mein hier die Patrone. Es gibt nur einen Ort für eine Patrone. Die Bootluke, glaub ich, net so gut. Könne mer den... Das ersetzt den Metallbolzen. Ach so. Das ist gut. Es sieht so aus, als würde das Wasser unter den Planken weniger werden. Weniger? Vielleicht nochmal? Das Wasser in der Luke wird definitiv weniger. Ich glaube, ich habe das Wasser vollständig abgepumpt. Das ist sehr gut. Und es gibt wieder komische Geräusche vom Schiff. Könne mer denn jetzt den Haken außerholen? Der Haken scheint weiter nach hinten getrieben zu sein. Vielleicht kann ich ihn von einer anderen Stelle aus erreichen. Von einer anderen Stelle? Aber da könne mer doch... Nach hinten geht's doch net, oder? Aber wenn mer weiter hinten gehen, dann geht es da eini. Das heißt, wir müssen das wieder wegmachen. Die Kette ist jetzt mit der Ladung verbunden. So kann ich die Ladung heben. Ja, dann hammer das etwas früher belassen, denn jetzt ziehen mer das dann gleich nochmal auf, und zwar so. Ja, die Ladung ist wieder oben. Und wir können jetzt da hinten reinschauen. Und ich hoff doch, dass der Haken da reingerutscht ist. Was ist das? Ein massiver Stuhl. Wurde darauf jemand gefesselt? Ja, jetzt geh da rein. Sehr gut, der Haken des Krans. Mit ihm können wir das Rettungsboot zu Wasser lassen. Halt, was ist das? Das ist das Amulett. Nun komm schon, Fiona. Ich habe gute Absichten für dich. Ach so, wir sind wieder unterwegs als Fiona. Und jetzt können wir vielleicht doch noch erfahren, was mit ihr passiert ist. Okay, er will dich töten. Da haben wir eine leere Ölkanne. Schade, hör nicht auf ihn. Hinter dem Glas ist eine Nadel, die sich hin und her bewegt. Der Raum ist voller Fässer. Es riecht ein bisschen komisch. Ich weiß doch, dass du da drin bist. Ein heißes Dampfrad. Das Ventil ist zu heiß, um es anzufassen. Lücke zwischen den Kisten. Ach so, da steht der Typ draußen. Der böse Mann macht mir Angst. Du musst klüger sein als er. Können wir denn da was runterlassen? Ich komme so nicht an die Flüssigkeit in dem Fass heran. Die Kiste versperrt den Weg. Wenn er dich erwischt, wirst du fürchterlich leiden. Jetzt, wenn mer da durchgingen, dann werd er uns wahrscheinlich haben. Oder könne mer unser Tuch benutzen? Ih! Huch, jetzt ist das Glas gesprungen und die kleine Nadel ist rausgefallen. Anzeigenadel? Die Nadel ist aus dem Gerät herausgefallen. Ich weiß nicht, was er alles mit dir tun kann. Könne mer denn... Jetzt ist ein Loch in dem Fass und die Flüssigkeit strömt raus. Ich werde dich nicht bestrafen, wenn du jetzt freiwillig rauskommst. Ah, ja. Okay, dann könne mer das Ethanol mitnemme. Ich komme so nicht an die Flüssigkeit in dem Fass heran. Jetzt ist die Kanne mit der komischen Flüssigkeit gefüllt. Ja, was machen wir mit der Flüssigkeit? Vielleicht auf den Doktor schütten? Ah, Gottverdammt, du elende kleine Göre, warte nur, wenn ich dich in die Finger kriege! Der Weg ist frei. Meine Geduld ist am Ende. Ich krieg dich schon. Er will dich töten. Okay, jetzt san mer da hinten. Und was könne mer da mache? Da mal Bodenluken. Komm da sofort raus. Die Kohle versperrt den Eingang zur Kohlerutsche. Die ist aber schwer. Warte nur, wenn ich dich kriege. Könne mer das benutzen? Ich kann die Kohle da nicht wegschaufeln, der Doktor würde mich sonst fangen. Das heißt, wir müssen obi. Ich kann dich hören. Du musst ihn besiegen. Könne mer denn den Hebel betätigen? Is eh die einzige Möglichkeit. Nanu? Sonst wird er dich verkaufen. Vielleicht jetzt? Nick. Jetzt komm endlich da raus. Könne mer denn... Nichts zum Ausgraben. Der Ofen glüht und schnauft. Der Ofen glüht und schnauft. Oder er wird dich aufschneiden. Ja, was mache mer jetzt? Wir haben nicht viele Möglichkeiten. Die Schaufel ist ganz schwarz von der vielen Kohle. Nichts zum Ausgraben. Könne mer denn die Schaufel damit Nichts zum Ausgraben. benützen? Nick. Jetzt, wenn mer den betätigen, dann geht der Ofen auf. Also die Klappen. Komm lieber jetzt raus, bevor es noch schlimmer wird. Tja, vielleicht gehn mer nochmal um. Gleich bist du dran. Er ist böse. Ach, jetzt is die Kohle weggert. Hab ich dich erwischt. Langsam reicht es wirklich. Okay, jetzt haben wir den herum. Was haben wir da? Aufgespießter Schweinekopf. Ich kann dir helfen. Es ist tot und es steckt ein Haken drin. Könne mer das vielleicht mit der Schaufel? Mit der Schaufel komme ich an den aufgespießten Schweinekopf ran. Es ist tot und es steckt ein Haken drin. Ewig kannst du dich nicht verstecken. So, wir haben en Schweinekopf und en Fleischerhaken. Da haben wir en Koffer. Ich kann den Koffer nicht aufmachen, ohne dass ich ein Werkzeug habe. Vielleicht mit dem Haken? Das Schloss hat nachgegeben. Jetzt kann ich in den Koffer schauen. Meine Geduld ist am Ende. Und da haben wir Plüschpantoffeln. Jetzt sind meine Schritte viel leiser. Komm endlich da raus! Er will dich töten. Der Koffer ist jetzt leer. Der Koffer ist leer, gut. Dann können wir jetzt wieder da umlaufen, tät ich sagen. Hör nicht auf ihn. Ja. Okay, dann müssen wir jetzt halt wieder obi wahrscheinlich. Warte nur, wenn ich dich kriege. Früher oder später finde ich dich. Du musst ihn besiegen. So, und ich kann mir schon fast denken, was wir machen müssen. Jetzt gehen wir nochmal um. Wo bist du? Rede mit mir. Sonst wird er dich verkaufen. So, können wir denn den Schweinekopf da viere werfen? Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Warum nicht? Da außi können wir ja nicht. Jetzt komm endlich da raus. Der Ofen glüht und schnauft. Ja, können wir den... Ich tät sagen, dass wir den Kopf da irgendwie hinwerfen müssen. Oder er wird dich aufschneiden. Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Ja, Fiona, was möchtest du denn mit dem Kopf sonst machen? Wir können ja den nicht mit rumtragen. Komm lieber jetzt raus, bevor es noch schlimmer wird. Er ist böse. Da ist der Doktor. Können wir den Schweinekopf zuwerfen? Da unten ist der böse Doktor. Siehst du ihn? Da unten ist der böse Doktor. Siehst du ihn? Langsam reicht es wirklich. Ich kann dir helfen. Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Das Glas ist zersprungen und die Nadel ist rausgefallen. Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Ja, wie machen wir denn das jetzt? Die Kiste versperrt den Weg. Die Kiste können wir aber auch nicht wegschirmen, weil die eh schon weg ist. Deswegen können wir ja da hinten gehen. Wo bist du? Zeig dich! Rette dich! Wenn wir da runter gehen, können wir wieder da um. Da können wir auf. Da können wir wieder zum Doktor hinten. Ewig kannst du dich nicht verstecken. Durch diese Luke kommt Kohle in den Ofen. Da ist die Ofenklappe. Über diese Luke kommt Kohle in den Ofen. Jetzt, wenn wir... Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Meine Geduld ist am Ende. Ach so. Ich hab die Schuhe wieder ausgezogen. Ach, da bist du ja. Er will dich töten. Jetzt sind meine Schritte viel leiser. Komm endlich da raus. Hör nicht auf ihn. Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Wir können also die Schuhe an- und ausziehen. Warte nur, wenn ich dich kriege. Und er kann uns sonst hören dann. Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Der Ofen glüht und schnauft. Du musst ihn besiegen. Tja, jetzt irgendwie hängen ma grad. Ach so, da geht's auch noch hinten. Was haben wir denn da hinten? Sonst wird er dich verkaufen. Jetzt komm endlich da raus. Ach so, jetzt sind wir wieder da. Da vorne. Oder er wird dich aufschneiden. Ja, jetzt. Ich hab die Schuhe wieder ausgezogen. Ach, da bist du ja. Komm lieber jetzt raus, bevor es noch schlimmer wird. Jetzt gehen mir schon richtig die Ideen aus. So, er ist böse. Jetzt kann er uns auf jeden Fall wieder hören. Jetzt, wenn wir da hinten gingen, dann lauft uns noch. Normal. Ich krieg dich schon. Genau, jetzt ist er da. Langsam reicht es wirklich. Okay, und wenn wir jetzt da umgingen. Ich kann dich hören. Ich kann dir helfen. Rette dich. Steht er denn jetzt drauf? Ewig kannst du dich nicht verstecken. Das Problem ist, er stellt sich nicht drauf. Meine Geduld ist am Ende. So, jetzt wenn wir die Schuhe wieder anziehen. Jetzt sind meine Schritte viel leiser. Komm endlich da raus. Er will dich töten. Denn jetzt kann er uns nimmer hören. Hör nicht auf ihn. Die Ofenklappe, da können wir ja den Schweinekopf nicht hinlegen. Das will ich mit dem Kopf nicht machen. Okay, wir gehen nochmal auf. Warte nur, wenn ich dich kriege. Hey, was war das? Bist du das, Kleine? Du musst ihn besiegen. Aha. Und jetzt steht er drauf. Das heißt, wir müssen auch da oben. Der Doktor würde mich erwischen, wenn ich die Rutsche runterklettere. Dann gehen wir nochmal den anderen Weg. Sonst wird er dich verkaufen. Okay, jetzt haben wir da hinten wieder. Endlich da raus. Wo bist du? Zeig dich! So, Fiona, jetzt. Oder er wird dich aufschneiden. Wo bist du? So, und jetzt, wenn wir den Hebel betätigen, dann fahrt er im wahrsten Sinne der Worte in die Hölle. Raus, bevor es Er kann sich befreien. Zieh nochmal. Du musst es tun.